Ja, es ist lieslig. Ja. Hallo. Hallo. Das wird eine ganz wir machen kurze so eine Runde in kurze Minecraft. Genau, weil, ja, wir brauchen es halt und in 10 Minuten muss ich auf meine Schwester auf. Lad das! Und zwar ist das eigentlich mehr so eine kurze Minecraft-Info-Video. Und zwar sind wir in der letzten Woche sind halt sehr wenig Minecraft-Let's Plays rausgekommen. Und zwar ist das aus dem Grund, der Server ist bei mir lange Zeit verbuggt gewesen auf dem PC und ich habe es nicht geschafft, das zu starten. Und jetzt bin ich langsam dran, jetzt habe ich langsam herausgefunden, wie es könnte funktionieren. Und ich habe wirklich langsam keinen Bock mehr mit dem scheiß Aternos-Server, weil du musst immer so hure lang warten, bis du endlich kannst. Wie heißt's? Spielen. Jo. Bis du eigentlich kannst spielen. Jo. Geht immer so hure lang. Hey Maxi, Hallo. hey Maxi, komm auch schnell auf den Server. Also nein, ihr könnt auch noch schon 20 Minuten. Ich bin einfach nur mit 10 Minuten da, weil meine Schwester brauchen Aufpassung. Ja. Du musst schon IP. Und mein Shader ist auch am Backen. Gino, Hä? IP muss schon noch geben. Hä? Es ist immer noch die gleiche. Jo, welche die gleiche? Hä? Ja, die, wo wir immer benutzt haben. Ja, eben die habe ich nicht mehr. Oh, what so! Wieso weißt du auf einmal noch? Hey Miles, kannst du ihm schnell die IP senden? Ich kann sie glaube auswendig. Plako03.aternos.net, meine ich. Oder, ja. .org. Hä? Punkt Ja, org. ah, ja, genau. Also, ist es dir? Ja. Meint ihr eben. Sehr schön. Arrrr. So, also. Und zwar. Was? Nochmal? Ja, Clarko03.aternos. Ja. Ja. .org. Ja. Oder was schnell? Oh, Ah nein, .me am Schluss. Ah, ja, stimmt. Ja. Das, ja, es hat irgend so ein spezielles Ding gehabt, wahrscheinlich. Ja. Egal, funktioniert der Shader halt nicht. Egal. Wo bin ich stehen geblieben? Bin ich auf dem Server schon? Ja. Steht, ja. Bei mir bist du drauf. Ah, da ist alles so laut. Und zwar ist das einfach Erfolg. Ja, es ist lieslig. Na, Spaß. Was? Was? Was ist Ja. da dran lustig gewesen? Erklär mir das mal. Gar nicht, das ist lustig. Sorry, gewesen, weil ich hab kurz so gemacht und das habe ich so lustig gefunden, dass ich noch mehr habe müssen machen. Und das ist Ach so, lustig okay. gewesen. Das hat sich halt immer wieder ausgesteigert. Okay, voll. Ja, das ist Comedy mit Gino. Okay, nochmal von vorne. Keine Minecraft Let's Plays wegen Server. Aternos ist nicht sehr gut, wenn man halt kurz schnell will aufnehmen, weil man immer so lange in der Warteschlaufe sitzt. Ja, und wir nehmen eigentlich immer nur kurz, schnell auf. Ja. Also, wie vielleicht Leute wissen, wir zocken viel League of Legends und jo. Also das ist eigentlich das meiste, was wir zocken. Ja. Outlast haben wir jetzt fertig gespielt. Ja, genau, für die, die es nicht gesehen haben. Ja. Arrar. Und es wird ein Let's Play, wie heißt es schon wieder? Let's Play Portal Portal Co-op 2. wird es Ja, geil, Portal 2 genau. Co-op wird rauskommen. Sicher. Aber jetzt müssen wir zuerst noch schauen, wegen Minecraft Server, wo ich noch muss ankriegen. Und zwar ist das mit dem Hamachi. Hamachi funktioniert einfach nicht richtig auf Miles im PC und mit Maxi Ja, also kommt er einfach nicht früher auf den ist es Server. gegangen, also die ganz alten Let's Plays. Es gibt glaube ich so zwei, drei Leute, die das geschaut haben. Ja. Nice. Lol. Nein, 80 Abonnenten auf dem alten Server, auf dem alten Kanal. Ja, stimmt. Und auf dem neuen haben wir wie viel? Irgendwie 20. Ja, irgendwie so. Aber spielt ja keine Rolle, weil halt beim alten sind wir 2 Jahre dran gewesen. Bei dem jetzt wahrscheinlich keine Ahnung. Stimmt schon. Aber beim neuen sind wir jetzt die einmal 2 Jahre dran, habe ich das Gefühl. Ja. Ist ja gleich. Egal. Und Ja, was ist- egal, wir machen es ja eh nicht für die Abonnentenzahl, sondern ja, wir machen es halt zum Spaß. Weil ja, wir wollen unsere ganze Und was ist jetzt Minecraft-Spielerei- eigentlich gut wegen Server? Ich probiere es heute mal anzukriegen, dass ich den Server auf dem normal mit Hamachi oder vielleicht mit Tunnel funktionieren wird. Und wegen dem könnte es sein, dass die nächsten paar Mal keine LPs allgemein rauskommen und vielleicht dann mal Cooperation Mode Portal, ja. Portal. Natürlich, wenn wir fett Lust drauf bekommen, werden wir wahrscheinlich auch richtig viel davon spielen. Das heißt, ja, es kann sein, dass es uns so viel Spaß macht, dass wir wirklich viel werden bekommen. Aber es kommt immer drauf an. Also bei Outlast, es hat hure Bock gemacht halt, aber irgendwie, ich weiß gar nicht, wieso wir das nicht aufgespielt haben. Das ist ein hure geiles Spiel gewesen, wieso haben wir das noch gespielt? Ja, weißt, wir haben ja zum Teil haben wir rumgeschrauen und wenn meine Eltern daheim sind, waren Ah, die ja, dann stimmt. die ganze Zeit reinkommen und sagen, seid ihr eigentlich wahnsinnige Hurensohn, seid leislich und so. Gottverdammt. Ja. So. Und das ist, ah genau, wegen, wieso machen wir Let's Plays? Ich glaube, man kann es einfach mal sagen. Also, ja. Wir machen es, weil's cool ist. Einfach Ja, weil's, also weil's einfach Abonnenten cool ist. jucken uns eh nicht, wir machen einfach LPs, weil, ich weiß nicht, also, so denke ich, wir wollen irgendwie unserer Gamerei ein bisschen Sinn geben. Und es gibt vielleicht irgendwie zwei oder drei Leute, die tatsächlich unsere Videos lustig finden oder sonst was. Oder vielleicht erzählen wir da unbewusst Sie erkennen es Sinn in unserer Ja, Kreativität. nein, sie erkennen den Sinn. Nein. Wir machen natürlich alles für einen Sinn da. Ja. Es ist einfach der Sinn, wir gamen. Und zwar aus dem Grund, Und ihr könnt zuschauen. Wenn ihr nicht zuschauen wollt, selber die schuld. Wenn ihr Da zuschauen dahinter wollt, Steuern. bitte. Wenn ihr nicht zuschaut, dann fickt euch. Halt. Falls ihr jetzt zugeschaut habt und ihr habt nicht wollen zuschauen, dann habt ihr halt gehört, wie man fickt euch sagen, was eigentlich nicht soll vorkommen, weil wenn man es nicht will schauen, schaut Ja, es wenn auch sie nicht. jetzt zugeschaut haben, obwohl sie nicht haben wollen zuschauen, selber die schuld, dann jetzt 20 Minuten vor. Komm, wir reden über Paradoxon. Nokia versus Chuck Norris. Oh shit. Oh nein. Mindfuck. Okay, Warum das ist in reicht. der Lapis Lazuli Kiste Das nur wird drei doch Lapis Chuck Lazuli? Norris gewinnen. Es sieht vor, dass überhaupt Lapis Lazuli in der Lapis Lazuli Kiste ist. Das heißt, hä? Warum sagst du Lapis Lazuli? Das sind voll behindert, das heißt Lapis Lazuli. Lapis Lazuli. Lapis Lazuli, du behindert, das ist wie ein Pokémon. Los, Lapis Lazuli, setz Blauigkeit ein. Was? Baumkeit. Blauigkeit. Ah ja. Ich bin besoffen. Weißt du, was ich herausgefunden habe? Ah ja, apropos Pokémon, ich bin das jetzt wieder ziemlich fest am Zocken. Und rein theoretisch könnte es ja sein, dass wir mal irgendetwas Pokémoniges machen auf dem Kanal. Also ich habe keine Ahnung, ob Leute das toll würde finden. Ah, Ich weiß, dass es viele Pokémon-Haters gibt, aber jo, die sind halt auch selber schuld. Mainz. Aber die spielen alle Digimon. Ja. Mainz. Okay. Ja, und das ist der Sinn von unseren Let's Plays. Eben. Es gibt vielleicht ein paar Leute, die jetzt Sicher, ja, es gibt sicher einen einzigen Mensch, von denen es fast 8 Milliarden Menschen auf der Welt, der sich jetzt einen Schranz gelacht hat. Aber der hat das Video wahrscheinlich gar nicht gesehen, weil er irgendwann in Korea lebt. Nein, keine Ahnung. What the fuck? Koreaner haben keinen Humor, das ist ein schlechtes Beispiel gewesen. Alter. Oh, ich Ding, hat er gewusst, Kim Jong-un ist hässig auf eine Schildkrötenfarm in Korea, weil sie keine, Ding, warte, weil sie keine Hummer züchten. Er ist einfach hässig auf die, weil sie keine Hummer züchten. Einfach so. Was? Richtig behindert. Das Ah, ist wie verdammt. einfach so, du bist zu irgendeiner Kuhfarm eingeladen und so. Ja, unsere Kühe sind mega schön, schauen sie sich mal an, jo. Wieso züchtet ihr keine Elefanten, ihr Hurensöhne? Das sind scheiße. Geil. Genau so stelle ich mir das vor. Also einfach so, sie gehen dazu an, we have the turtle farm from you, yes, you can look at the turtles, 'cause they're very good turtles. Und Kim Jong-un, I want a lobster. Hä? Also, Das heißt, es Ja, überhaupt nicht hässig tönt, aber. I want a lobster. I want a lobster. I want a lobster. I like the daffodils. I like the flowers. I like the daffodils. I like the mountains. Bla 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 bla. Dum di da di dum di da di dum di da di dum di da di. I like the Spitzhacki. Ich hab den Fackel kaputt gemacht. Das ist nicht gut. Weil es tut so krumm. Dum di da. Ah gut, ich habe sogar noch etwas, was ich da ganz rechts kann machen. Das ist wieder zu Zombie-Keit. Ja. Okay. Wie hässig sie, weil ich kein Stein mehr in der Hand gehabt habe. Unglaublich, wie schnell Eisenspitzhacke kaputt geht. Ja. Nach 250 Schlägen ist es schon vorbei. Ist Wahnsinn. Es ist schon vorbei im Fall. Das ist nicht witzig. Das ist nicht, das ist immer schlimm. Ich überlege gerade, wie ich mein Haus mache, wie das hässlich aussieht. Wenn ich meine Haus mache. Ich habe jetzt gerade gedacht, das ist schön aus gar nicht. Ha, du denkst durch! Ja, ah, das ist aber hässlich. Ja, ich muss jetzt sowieso noch Stein farmen für mein Hausdach. Anscheinend wird es doch jetzt so eine kurze Folge. Jo. Wo ist der Irgendwann, Stein? wie heißt es einfach mal? Miles! Don't beleidige Obama! Gang auf deine Schwester. Gang auf deine Schwester. Gino, brauchst du Stein? Ja. Okay, So. ich ha drei Stacks. Was gehst? Ich habe 55 Dark Oak. Ich habe gerade 4, ich meine 33. Hä? What the fuck? Ich sehe 33 und sag 55. Nein, ich habe 33 Dark Oak. Das ist viel zu wenig. Okay, dann habe ich 64. Das ist nicht witzig. Es ist Holz, Mann, und das kommt nicht so schnell. Hm? Es ist aus Holz. Tischler, Mann. Das ist nicht witzig. Was? Ich hab gar nicht, was du hast. Ein Stack Dark Oak. Ich höre nicht, was du hast. Es ist weg. Ja, okay. Ja, komm. Bring's. Okay. Yay! Handel! Nein. Im Keller. Ja, ich bin im Keller gerade unten. Einfach alles. Kommst du runter? In meinem Mach für die Keller. Ja. Mach Ah nein, bei Keller mir, sorry, meine ich. Komm, mach ein Kellerhaus. Nein. Kommst du schnell in meine Dings? Nein, ich kann gar nicht. Ich? Ah, okay, ich komm zu dir. Ja, Nein. komm mal auf Hausparty. Alter, Miles, du weißt. Ah! Geil. Weißt du, ich so, ich stress dich so an und du so, ah! Und ich denk so, oh nein, jetzt habe ich ihn wieder hässlich gemacht, jetzt schnurrt er wieder rum, er ruft mich die ganze Zeit so anzustressen. Und denk ich so, ja, so, ah! Und unten links einfach so, my daughter fell from a high place. Kommst du? Kellerhausparty, Alter. Ich komm. My daughter was slain by gravity. By Graffiti. Wie groß? Ich bin unterwegs. Ja, Hallo. jetzt bin ich schon nicht mehr im Keller. Ja, jo, manchmal gehen jetzt wieder runter, extra wegen dem. Jo, komm. Okay, komm, wir spucken gleichzeitig auf. Eins, zwei, drei. Okay. Wo ist mein Holz? Und wo ist mein drittes Stack? Miles hat sie eingesammelt. Ah! Miles, bitte, gib mir den Rest vom Stein zurück. Das Holz kannst du behalten. Rück die Kohle raus! Warte schnell. Ich muss meine Rüstung anziehen, dass ich mehr aushalte. Nein, komm jetzt! Oh, Ah, das ist ein grusiges Siech! Ich habe noch eineinhalb Herzen. Ja, komm jetzt, gib mir das Holz! Ich hab P gedrückt statt E, sorry, LOL-Reflex und so. Birkenholz, oder was ist Nein, ich will mein Cobblestone wieder. Ah, komm, ich geb dir einfach den Genau, Cobblestone. ein Cobblestone, das ist das ganze Cobblestone, das ich habe. Ich will Das auch- ist ganz. Danke, jetzt habe ich mein Stack. Okay. Mir brauchen einfach. Boah, die Kier nerven wie nichts. Komm, wir töten sie. Nein, lass sie. Nein, komm, lass sie noch. Nein, jetzt. Anscheinend wird es doch nicht so eine kurze Folge. Das Haus ist brillant, brillant, Nein. Brillant. Gronkh, zieh den Hebel. Ah! Falscher Hebel. Danke. Beste Imitation. Ich habe auf den Bildschirm gespuckt. Ich bin glücklich. Hey, ihr Kind! Mal schauen, was ich mit dem alles kann machen. Nein! Nicht ganz. Anscheinend. Ah, holen. Internet. Oh mein Ah, Gott, sorry. Miles leckt wieder. Ja, ich habe es auch gerade gemerkt. Leck dich! Ja, leck dich. Ja, jetzt nicht mehr. Miles, Ich brauch da viel. Miles, da oben Ich ist. hol mir nur. Ich hol mir Mach nur das was. nochmal so. Arschloch! Ich hol mir Mach nur das was nochmal. mir Ich hol mir nur den Arsch. Nein, nicht dort, nicht dort. Da oben dran ist Dach. Und dann baue ich mich kurz raus, ganz einfach. Wo ist. Gib mir das. Pfeil ist despawned! Grusiger Pfeil! Ficke doch Kühe! Miles, Ah! lass die arme Kuh in Ruhe. Du hast sie Ey, du, umgebracht. kannst mich nicht hauen, wenn ich in der Kühe stand. Alter, Was? Eigentlich habe ich Bock auf Fleisch. Ah! Alter. Nein, Wie hast du das geschafft? Du hackst. keine Ahnung, ich habe einfach mal rumgeschlagen. Du hackst klar. Ja. Hä? Ah, ich drücke immer R zum Inventar öffnen wegen Skyrim. Item. Komm, nimm die Cobblestone, komm. Komm, da drin ist er, da drin ist er. Ja, das warst du gut. Nicht die Kirche schon. Mach aber das Spiel, es hat Spaß gemacht. Okay, egal, warte, wo ist der Zaun? Es gibt keine Frage. Ich komm nicht raus. Maxi! Du musst an das Folge Dings meiner dran gucken. Stimme! Mine. Nein, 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 hör auf! Hör auf! Hör du Vollidiot! Was? Nein! Du dummes Tier! Was hat er gemacht? Nein, aber sie So raus! wieder meine Glasscheibe kaputt gemacht. Wenn Sorry. ich dich finde, dann bringe ich dich um. Hey, jetzt habe ich doch gerade irgendetwas wollen machen. Was habe ich mir Wenn eigentlich ich dich geholt? finde, ich töte. Diese Spinne bringt mich zuerst um. Fuck you, Spinne. Los, Spinni, bring sie um. Spider-Man, Spider-Man, kann das, was eine Spinne kann. Und ich habe natürlich nirgendwo Glas. Toll, jetzt muss ich gerade mal für dir Glas machen. Glas. Skiller Boy. Oh Mann, wieso kann man nicht recallen in Minecraft? Ja, ich Skiller Boy. Ja. Das klingt wie Money Boy. Money Boy ist scheiße. Ich bin ein Skiller Boy. Wo du das erste Mal gesagt hast, ich bin ein Skiller Boy. Weil ich denke, du bist ein Killer Boy. Und Killer Boy klingt eigentlich wie Money Boy. Und Money Boy ist scheiße. Oh, ich habe gerade Rotten Flesh gegessen, ohne dass mir schlecht geworden ist. Harte Siech. Ah, haben das Komm. schon. Maxi, komm und find mich, ich habe mich meisterhaft versteckt. Bist du in meinem Haus? Oh. Jetzt habe ich mich meisterhaft versteckt. Ja. Ich mache Wenn du das mich super. findest, ich habe Glas und gib's dir. Ich habe Gras. Hast du gerade wollen Gino da drunter schießen? Hä? Hast du einen Bogen? Ah, hi. Nein. Ah. Wieso nicht? Bist du in deinem Haus? Nein, ich bin in deinem Keller. Ah. Das gleiche wie. Komm, wir spielen Versteckis. Dann so, wo hast du dich versteckt? In deinem Haus, gehst du in dein Haus. Hey, du bist gar nicht dazwischen gelogen. Ja, ich weiß. Keine Ahnung. Okay, nein, das ist also ich brauche Bestes Beispiel, Alter! Oh. Gott, Tommy, warum gehe ich eigentlich die ganze Zeit runter? Ich gehe die ganze Zeit runter und frag mich nicht, warum ich die ganze Zeit runtergehe. Jetzt habe ich mich gefragt, warum ich die ganze Zeit runtergehe. Eigentlich ist das Dümmste, was man, eigentlich ist das Dümmste, was man kann machen, ist sich. Gott, verdammt noch einmal! Ah, was? Yeah! Hä? Die Schatten haben doch nicht gefehlt? Das. Oh, du wirst jetzt einfach dort jämmerlich ertrunken. Nein, ich bin das nicht, du kannst Falscher Knopf. Jo, ich brauch die Glas nicht mehr, ich hab schon von dir geklaut. Ah! Nimm das mit. Ich check nie, der. Komm, steck ins Runde 2. So, find mich. So, jetzt Hey. ganz vorsichtig. Ich bin ein Ninja. Ein Tote. Nein. Ja, du wirst sterben. Ah, Weh, du setzt dich nochmal eine an. Ah! No! Me gusta! Oh, wieso hat das Glas denn kaputt gemacht? du Vollidiot! Ich hab jetzt gerade aufgemacht. Nein, hast du nicht! Lol, Alter. Genau jetzt, wo du gestorben bist. Ein Block tief in der Erde, wenn ich respawn. Einfach ist buggy. Komm, wir spielen es nicht mehr. Ja, Enemy. okay. Warte, Maxi, bleib stehen! Oder ich mach einfach. Oder ich mach einfach. Ey, Miles! Ja, was ist? Maxi, ich mache einfach, oder ich mache einfach einen Server, wo man kein Hamachi braucht. Ich muss einfach alle 6 Stunden dann die IP ändern. Oder ich lade mir irgendein so ein komisches Programm ab, wo die ganze Zeit meine IP messen und dann so halt irgendwie machen und so. Weißt du? Ja, das tut irgendwie machen und so. Und dann funktioniert alles. Das sollte alles gehen. Los, Du holst, Irgendwann kriegen wir schon alles an. holst, mal, dann mach ich's halt selber. hol's doch! Es geht ja nicht! Was ist das dort? Hey, was ist das da für ein komischer? Das ist doch du dumme Siech! Oh, Miles. Bist du in der Baum? Nein! Miles, wo bist du? Ah ja. Irgendwo in die Keller. Du solltest mal die Keller anschreiben mit Schild, dann wüsste ich, wo ich bin. Jo, ich. Enemy has spawned. Ah, das ist es nicht! Ah! Und die Crafting Table nicht. Miles? Miles? Fuck. Du hast mich nicht getroffen. Was machen die eigentlich? Ah, gib mir meine Kraft. Die sind wieder mal hure unproduktiv. Bau doch du jetzt an deinem Dings Ich weiter. muss jetzt ja gleich auch, ich muss jetzt. Cowabunga! Tschüss, ich muss gehen. Cowabunga! Oh. Gehst du jetzt? Ja, ich kann jetzt. Tschüss. Okay, tschüss, Miles. Ah. Ich Crafting Table. Ah. Okay, warte mal. Gino, hast du haben wir irgendwo Lava? Lava, ja, du kannst in meine Minen runtergehen und dann einen Strip-Mine-Gang entlang laufen, dann findest Ja. Yeah, just help me out. Okay, sure. du. Äh, Daddy? Sugar. Mal kurz, ich mute mich. Okay. Besser so. Ich habe eine Idee. Das, wo hinter dem Haus ist, lass das mal. Ich will mal schauen, wie Miles drauf reagiert. Was ist hinter meinem Haus? Was ist hinter meinem Haus? Ah, kleine Kaste. Hä? Achso. Verdammt! Oh. Vielleicht treffe ich ihn ja. Ja. Ah, dort hat er sich ausgeloggt. Eben. Er kommt ja heute eh nicht wieder drauf. Sehr wahrscheinlich. Ich mache noch schnell kurz die Stege fertig und dann brechen wir ab. Dann, ja, brechen wir ab. Deutsch gesagt, brechen wir ab! Geil. Hi, Miles. Also, Miles? So, ist fertig. Nein, noch nicht. Ich mach noch kurz so die 25 Stege an. Also, Komm doch schnell schnell. ja, sagen, was ist. sie stellt mir so oft nach, muss ich ein bisschen produktiv sagen. Sag gegen den Tipp des Tages. Ah, das hol jetzt ab! Das ist kein Tipp gewesen. Ey, ich sag dir, ich bin so verschissen behindert. Ich bin zu debil, einfach meine Shift-Taste zu drücken. Ja. Oh! Wenn ihr jemals mir Hase wenn ein Brechmittel geben, mach jetzt nicht. Hase können nicht kotzen. Ja, Ratten können Das auch nicht ist- kotzen. Das ist meine Produktivität vom Tag gewesen. Rösser können auch nicht kotzen, füttern sie nicht mit Affen. Ja. Wie hast du können das sie noch überlebt? fester nicht kotzen. Hä, ich habe eine Rüstung an. Nein, aber Aha, ich hab gemeint, du sagst, füttert sie mit Affen. Wie hast du das überlebt? So, die Also letzten ja, sechs ich hör glaub schon mal auf. Haut rein, ne? Oder jo, egal, bis morgen nächste Woche, oder wie es ja kommt. Oh. Ich hab aber kein LOL mehr, also ich muss aber meine Schwester aufpassen jetzt. Also, hey, dann sehen wir uns morgen nächste Woche noch, wie es kommt. Oder vielleicht auch in einem Monat, weil, wie gesagt, ich bin am Schauen wegen Server. Also, ich bin am Schauen wegen Server, ich habe einen Server, ich muss einfach nur ankriegen, dass wir uns können mit dem scheiß verschissenen Kakamachi verbinden. Und sonst probieren wir es halt noch mit Tangle. Also, tschüss zusammen! Tschüss. Also, bis morgen und nächste Woche noch, wie es kommt. Tschüss!